Herztöne. Der Adventskalender zum Hören von der Evangelischen Kirchengemeinde in Essen-Krei. Der verlorene Engel von Kilian Mertens. Der Pfarrer Leib knöpfte seine Lederjacke zu und sprang von der Laderampe in den Regen. 12 mannshohe Dekorationsengel aus Presspappe hätte er abladen müssen. Aber es fehlte einer. »Bringen Sie gefälligst den 12. Engel her«, schrie der Vertreter des Chefs, ein dürres Männchen im weißen Mantel. »Sie schädigen das Geschäft, das werden Sie vor dem Chef zu verantworten haben.« Leib wandte sich ab. Das Geschäft mit Weihnachten hatte er nie gemocht. Ja, es war natürlich alberne Gefühlsduselei gewesen, aber er mochte die einzelnen Engel nicht wie Sträflinge anketten. Jetzt fehlte einer, unterwegs verloren. Inzwischen war die Polizei benachrichtigt. Die Firma wollte nicht auch noch einen Prozess wegen Verkehrsgefährdung an den Hals bekommen. Auch das noch. Die Polizei sollte einen verlorenen Engel suchen. Der ungewöhnliche Auftrag ging an die Streifenwagen. Jawohl, einen Weihnachtsengel suchen, Größe 1,90 Meter, wurde den Männern noch einmal bestätigt. Der Dekorateur, der verständigt wurde, war sauer. Ausgerechnet der große Engel fehlte, der als Blickfang für das Treppenhaus bestimmt war. Nein, so schnell war er vom Atelier nicht nachzuliefern. Es blieb nur die Hoffnung, dass der Engel in verwendbarem Zustand gefunden würde. Der Kosmetikvertreter Schrader wusste nichts von einem verlorenen Engel. Er war auf der Heimfahrt und hörte harten Rock, um der gefährlichen Müdigkeit entgegenzuwirken. Plötzlich tauchte im Lichtstrahl seiner Scheinwerfer etwas Weißes auf, das wie ein riesiger, auf der Straße hockender Nachtfalter aussah. Schrader trat auf die Bremse. Der Wagen rutschte links ab, dann ein harter metallischer Schlag. Die linke Tür ließ sich nicht öffnen. Schrader rutschte benommen auf der Sitzbank nach rechts, öffnete die Tür, sprang aus dem Wagen und stürzte. Glatteis! Seine Hände fuhren wie über Glas, als er sich emporstemmte. Schließlich fand er den sonderbaren Gegenstand auf der Fahrbahn und hob ihn hoch. Er war verhältnismäßig leicht. Er zog ihn in den Lichtkegel seines Autos. Das war ja ein Engel mit gebrochenen Flügeln. Schrader, dem der Schreck noch in den Gliedern saß, richtete den Engel auf, bog die Flügel zurecht und setzte den Kopf wieder gerade auf die Schultern. Dann dachte er wieder an das unvermutete Glatteis bei plötzlich aufklarender Nacht. Er beschloss, dem Engel einen besonderen Auftrag zu geben, holte einen Lippenstift aus seinen Warenproben und schrieb damit in großen Buchstaben auf das steife weiße Gewand »Glatteis«. Dann stellte er den Engel so auf, dass er mit seinen ausgebreiteten Armen weithin sichtbar war. Er besichtigte den Schaden an seinem Auto. Der Blechschaden war geringfügig. Er konnte den Kotflügel mit den Händen vom Reifen abziehen und weiterfahren. Der 12., der verlorene Engel, erregte einiges Aufsehen. Nicht weniger als 9 Kraftfahrer stiegen aus und schrieben dem Engel »Danke« aufs Kleid. Die Polizei, die ihn fand, ließ ihn für diese Nacht am Straßenrand. Die Tagespresse brachte ihm im Bild und berichtete von dem eigenartigen Vorfall. Und das Warenhaus stellte den mittlerweile einzigartigen Knüller so, wie er war, mit all seiner Bemalung auf. Pfarrer Leib bekam keinen Ärger, lehnte aber auch die Flasche Sekt ab, die ihm die Firma für seinen unfreiwilligen Beitrag zur Geschäftshebung überreichen wollte. Nein, er mochte das Geschäft nicht, das man mit seinem Engel machte. Sie sehen, auch ein verloren geglaubter Engel kann zum Segen werden. Ich wünsche Ihnen und Ihren Lieben Gottes Segen für die weitere Zeit, die vor uns liegt. Ihre Erika Stokes.